Deine Stimme plus die Technik, mal die Flows geteilt durch Skills ist gleich der Inbegriff von Freshness Oldschool, Newschool, Trueschool, alle Payne, du's cool, ich King, du's schwul Leicht, du musst gerade mal bis 14 und du kannst die womöglichsten Dinge passieren sehen Bisschen wie ein Zoo, alle meinen, man muss sie hören, klingt das, was sie machen, bisschen wie ein Flow Aber Kampfsport, tägliches Trainieren um zu Meistern, bereit sein Eferlegen Wie ist die Track hier? Die Track ist gut, es ist viel mehr als ich erwartet, ehrlich gesagt Ich höre, dass einige Leute sagen, das ist nicht der beste Track Und ich denke, ich liebe diese Track, es ist verrückt, es ist so viel Spaß mit den Jumpsons Es ist toll, es ist toll, es ist toll, es ist ein gutes Weekend so far Applaus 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 Applaus